Du jonglierst Termine, E-Mails und Projekte und denkst dir, wer hilft mir bloß? Agentin KI übernimmt das jetzt. Sie plant Termine, sendet Erinnerungen oder analysiert Texte ganz automatisch. Studien zeigen, bis Ende 2025 setzen bald 85% der Firmen in Europa AI-Agenten ein, mit Effizienzsteigerungen bis zu 50%. Stell dir vor, du sagst, plane mein Meeting mit Fokusteam, und die KI macht es. Kein Stress. Mehr Zeit. Ich habe sie getestet und plötzlich war mehr Energie übrig für Kreativität. Keine Routineaufgaben mehr, sondern Ideen. Agentische KI ist der Trend 2025. Laut Gartner setzen schon 63% der Unternehmen mit 100 bis 2000 Mitarbeitenden Agenten ein. Firmen wie Microsoft, SAP und TCS setzen auf solche KI-Agenten im Business. Du kannst das auch nutzen. Würde dir das deinen Alltag erleichtern? Was würdest du der Agentin delegieren? Schreib's jetzt in die Kommentare. That is it.